Hallo und herzlich willkommen. Hier ist Magda. Wenn Sie gerade Deutsch lernen, dann sollten Sie jetzt gut zuhören, denn heute sprechen wir über die besten Hilfsmittel, die Sie nutzen können, um Deutsch zu lernen. Alle Ressourcen aus diesem Beitrag wurden von unserem Team ausgewählt und getestet. Darunter von Deutsch-Muttersprachlern wie mir selbst und von meinen Teamkollegen, die mit ihrer Hilfe erfolgreich Deutsch gelernt haben. Das erste Hilfsmittel, das ich Ihnen empfehlen werde, haben Sie bereits direkt vor Ihren Augen. Es handelt sich natürlich um unseren YouTube-Kanal. Haben Sie diesen schon abonniert? Hier posten wir regelmäßig Beiträge zum Thema Deutsch lernen sowie Videos mit Tipps rund ums Sprachenlernen. Stellen Sie bitte sicher, dass Sie die Benachrichtigungsfunktion einschalten, damit Ihnen keiner unserer kostenlosen Inhalte entgeht. Widmen wir uns nun dem heutigen Thema. Je nach Lernstufe werden Sie Ihre Lern- und Übungsressourcen entsprechend wählen müssen. Wir werden uns jetzt einige von ihnen genauer ansehen. Von mir werden Sie jeweils Hinweise zu unseren bevorzugten Hilfsmitteln erhalten. Im Textbereich unterhalb dieses Videos finden Sie alle Links zu den erwähnten Hilfsmitteln, damit Sie direkt zu den Ressourcen gelangen, die Ihr Interesse geweckt haben. Fangen wir mit den Hilfsmitteln an, die der Verbesserung Ihres Hörverständnisses dienen. Heutzutage finden Sie im Internet eine Vielzahl an Ressourcen, die alle jeweils nur einen Mausklick entfernt sind. Sie zu finden, ist also nicht das Problem. Die Schwierigkeit liegt vielmehr darin, sich durch dieses große Angebot zielsicher zu bewegen und diejenigen herauszusuchen, die Ihnen in Ihrem Lernvorhaben zum Erfolg verhelfen werden. Wenn Sie Ihr Hörverständnis auf Deutsch verbessern wollen, empfehle ich Ihnen Folgendes. Hören Sie Podcasts auf Deutsch. Diese Methode gehört zu meinen Liebsten, weil sie zum einen sehr praktisch und zum anderen sehr interessant ist. Den Podcast können Sie wo und wann Sie wollen hören. Und die Auswahl eines interessanten Themas bleibt Ihnen natürlich auch überlassen. Wenn Sie etwas nicht auf Anhieb verstehen, können Sie die Aufnahme stoppen, zurückspulen und nochmals hören. Als Sprachanfänger können Sie mit Deutsch, warum nicht, beginnen. Dieser Podcast der Deutschen Welle ist perfekt für alle, die gerade damit anfangen, Deutsch zu lernen, da die Inhalte sehr langsam gesprochen werden. In unserem Blogbeitrag zu den besten Podcasts zum Deutschlernen finden Sie eine ganze Reihe an Podcasts für alle Lernstufen. Aus diesem Angebot können Sie jeweils den passenden Podcast für sich heraussuchen. Wenn Sie gerade mit dem Deutschlernen anfangen oder minimale Vorkenntnisse haben, empfehle ich Ihnen unsere neue Audioserie. Diese haben wir eigens dafür entwickelt, um Ihr Hörverständnis auf Deutsch zu schulen. Ihr Titel ist Der Mann ohne Namen. Sie ist in mehrere Folgen aufgeteilt und erzählt die Geschichte eines Mannes, der im Krankenhaus aufwacht und sich an nichts mehr erinnern kann. Dieser besonders originelle Kurs zur Verbesserung Ihres Hörverständnisses führt Sie schrittweise durch jede Folge der Audioserie, so dass Sie nicht nur in den Genuss einer spannenden Geschichte kommen, sondern gleichzeitig Ihre Kenntnisse der deutschen Grammatik erweitern und neuen Wortschatz dazulernen. Aus der Medienwelt empfehle ich Ihnen die deutschen Nachrichtensender ARD und ZDF, die Sie beide online sehen können. Dem aktuellen Geschehen auf Deutsch zu folgen, ist eine gute Übung, sowohl um neue Vokabeln zu lernen, als auch um Ihr Hörverständnis zu verbessern. Sprechen wir nun über Hilfsmittel zum Lesen und Schreiben auf Deutsch. Auf unserer Seite Hilfsmittel, um Deutsch zu lernen, finden Sie mehrere deutsche Zeitungen, darunter die Süddeutsche Zeitung, die FAZ und die überregionale Wochenzeitung Die Zeit. Nutzen Sie sie als Lernressourcen, wenn Sie sich für aktuelle Ereignisse in der deutschsprachigen Welt interessieren. Auch das Online-Portal der Deutschen Welle ist eine interessante und innovative Ressource, mit deren Hilfe Sie Ihr Deutsch verbessern können. Dank der Nachrichten der Deutschen Welle können Sie sich mit Live-Nachrichten auf dem aktuellsten Stand halten. Weiter geht's mit Online-Wörterbüchern. Zusätzlich zu Lingui und Leo empfehle ich Ihnen das einsprachige Deutschwörterbuch von Duden. Neben Definitionen und Aussprachebeispielen für jedes Wort finden Sie
auf der Webseite von Duden auch die Möglichkeit der kostenlosen Textprüfung. Abschließend will ich Ihnen noch Hilfsmittel erklären, mit welchen Sie das Sprechen auf Deutsch üben können. Glauben Sie mir, mit den folgenden Ressourcen werden Sie Ihre Scheu vor dem Sprechen schnell überwinden. Italki ist eine der besten Webseiten, über die Sie deutschsprachige Gesprächspartner zum Austausch über Chat oder Videochat finden. Mit Ihrem Austauschpartner werden Sie rasende Fortschritte machen. Forvo ist das weltgrößte Aussprachewörterbuch, welches auf öffentlichen Beiträgen beruht. Eine hilfreiche Alternative zu Ihrem Tandempartner und Ihrer Mosalingua Deutsch App. Normalerweise finden Sie zu jedem Wort mehrere Audioaufnahmen mit verschiedenen Akzenten. Letztendlich möchte ich Ihnen unsere Mosalingua Deutsch App und die Mosalingua Web Plattform zum Lernen ans Herz legen. 10 Millionen Nutzer weltweit bestätigen den Erfolg unserer Lernmethode. Neben einer effizienten Methode, die speziell dafür entwickelt wurde, damit gelernte Wörter und Ausdrücke in Ihr Langzeitgedächtnis übergehen, erhalten Sie von uns vielseitige Ressourcen, mit welchen sich Ihnen das Lernen abwechslungsreich gestaltet. Jetzt sollte Ihr Hilfsmittelbaukasten mit wunderbaren Lernressourcen gefüllt sein. Alle wurden sie von unserem Team getestet und ermöglichen es Ihnen, alle Aspekte der deutschen Sprache abzudecken. Unterhalb dieses Videos finden Sie viele nützliche Links. Sie müssen diese Informationen jetzt nur noch nutzen. Ein letzter Tipp: Berücksichtigen Sie bei der Wahl Ihrer Lernhilfen Ihre Hobbys und Interessen. Dann wird Ihnen der Erfolg sicher sein. Wenn Sie heute etwas Neues dazu gelernt haben, dann geben Sie diesem Video bitte ein Gefällt mir. Stellen Sie sicher, dass Sie unseren YouTube-Kanal abonniert haben, und wenn Sie an weiteren Tipps und Tricks interessiert sind, empfehle ich Ihnen auch, die Benachrichtigungsfunktion einzuschalten, damit Sie keines unserer tollen Videos verpassen. Übrigens, schauen Sie sich doch mal auf unserem Kanal um. Einige der bereits veröffentlichten Videos rund ums Sprachenlernen interessieren Sie vielleicht auch. Wenn Sie mir heute über Facebook, Instagram oder eine andere Social-Media-Plattform zugeschaut haben, dann geben Sie unserer Seite ein Gefällt mir und folgen Sie ihr. Ich wünsche Ihnen viel Spaß beim Lernen. Bis bald!